suchend dumpfes gluckern tönt von ganz unten am ende der treppe alt und müde als würde es schon tausend jahre tönen einen atemzug auf jeder stufe verweilend schreite ich hinunter um den grund zu finden nasse kälte kriecht langsam in meine knochen als ich sie sehe die welle wie sie hinaus auf den see rollt ehe sie zurückkommt da tönt es wenn nasses blau auf den stein trifft ausgewaschenen stein der pore für pore ewige geschichten trägt sitzend nun lausche ich immer einen blick auf die gelb funkelnde wasseroberfläche gerichtet lausche den geschichten bevor ich die treppe hinab steige stufe für stufe suchend nach einem dumpfen gluckern